gibt zwei verschiedene Haltungen gegenüber dem Leben. Die eine streben nach Sicherheit, die andere sich über Schicksal und Zeit und alles das erheben. Das Risiko muss man bejahen. Man arbeitet ohne Salbe. Es macht nichts, wenn man sich außen verletzt. Innen bleibt man heil. Das ist die Haltung der Sucher und Finder. Nicht auf Sicherheit, auf Sinn eingestellt. Können sie auf fast alles verzichten. Nur nicht auf ihren Entwurf von der Welt. Die Amsel macht mich traurig. Die Kirschen wollen blühen. Ich fürchte, du könntest mir sterben. Und alles würde doch grün. Vielleicht ist es auch mein Tod, der mich schon traurig macht. Die Amsel kann ich nicht fragen. Wer hilft mir heute Nacht? Wir alle haben viel verloren. Täusche dich nicht, auch ich und du. Weltoffen wurden wir geboren. Jetzt halten wir die Türen zu vor dem und jenem. Zwischen Schränken voll Kunststoffzeug und Staubkaffee lügen wir, um uns nicht zu kränken. Und draußen fällt der erste Schnee. Wir fragen kalt, die wir einst kannten. Was machst denn du und was macht der? Und wie wir in der Jugend brannten. Jetzt glühen wir anders. So nie mehr. Das Lächeln, das den anderen meinte, nicht uns und unsere Eitelkeit. Die Träne, die dem anderen weinte, nicht unserer Vergänglichkeit. Die Stunde, da wir andere hörten, das kleine wenig mehr als muss. Die Ruhe, die wir uns zerstörten, das war des Lebens Überfluss. Gesprungene Glocken gibt es. Es gibt geborstene Bäume. Geborstenes Leben gibt es. Es gibt gesprungene Träume. Es hat alles schon gegeben. Es gibt alles immer wieder. Es gibt gestorbenes Leben. Es gibt auferstehende Lieder. Die guten Dinge des Lebens sind alle kostenlos. Die Luft, das Wasser, die Liebe. Wie machen wir das bloß, das Leben für teuer zu halten, wenn die Hauptsachen kostenlos sind? Das kommt vom zu frühen Erkalten. Wir genossen nur damals als Kind die Luft nach ihrem Werte und das Wasser als Lebensgewinn. Und Liebe, die Unbegehrte, nahmen wir herzleicht hin. Nur selten auch atmen wir richtig und atmen die Zeit mit ein. Wir leben eilig und wichtig.
richtig und trinken statt Wasser Wein. Und aus der Liebe machen wir eine Pflicht und Last. Und das Leben kommt ihm zu teuer, der ist zu billig erfasst.